Aha, da ist sie. Sie ist so wunderschön. Sei vorsichtig. Es ist eine sehr empfindliche Pflanze. Behandle sie wie ein Neugeborenes. Oder du machst einfach das. Dir geht es gut, kleine Sieh-mich-nicht-Blume, oder? Ja, das tut. Ach, deshalb heißt sie Sieh-mich-nicht-Blume. Shady! Es ist ein kleiner Schritt für den Hasen, aber ein riesiger Schritt für die Hasenheit. Glücklicherweise hält die Unsichtbarkeit nicht lange an. Was? Ich muss noch etwas Spaß haben, bevor es nachlässt. Gilbert, du passt auf die Blume auf. Ich bin gleich zurück. Sadie, die Magie ist nicht einfach eine Quelle ordinärer Unterhaltung. Sie erfordert standhafte Disziplin und... Sadie, ich rede mit mir selbst, oder? Oh. Ja, noch ein kleines Stück in diese Richtung, Melvin. Oh, Farnblume, bist du hier? Au! Entschuldige, Tipi. Sadie? Hey, Leute. Schon mal ein unsichtbares Mädchen gesehen? Tja, das habt ihr jetzt nicht. Hey, meint ihr, Melvin wird gern gekitzelt? Sollte sie nicht eigentlich eine magische Blume suchen oder sowas? Das kitzelt! Das kitzelt! Das kitzelt! Alles okay, Kumpel? Oh. Ups, tut mir leid. Hier, bitte. Leute, ein Geist hat mir gerade meine Mütze zurückgegeben. Ein sehr höflicher Geist. Geist? Nein, nein, es gibt keinen Geist. Kein Grund zur Panik. Hab keine Angst, er wirkt freundlich. Bist du freundlich, Geist? Juhu. Ich bin gleich zurück, Gilbert. Ich albere nur herum, während du dich ganz allein um die Mission kümmerst, Gilbert. Du hast die Blume gefunden, du schlauer Hase. Warte, wo ist Sadie? Sadie? Gib mir die Blume, Marvin. Ich heiße Melvin und ich glaube, Sadie hat sie gefunden, aber Sadie ist verschwunden. Ich glaube, sie wurde entführt. Der freundliche Geist. Gar nicht freundlich. Wir müssen sie finden. Sadie? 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 Sadie, mir stehen vor Schreck die Schnurrhaare zu Berge. Tut mir leid. Oh, es wird dir wirklich leid tun. Schulleiterin Covert hat die Blume. Was? Nein! Oh, Sadie? Sadie? Du hast gesagt, du passt darauf auf. Nein, das hast du gesagt. Wieso hast du es nicht getan? Oh, entschuldige, Schuldgeberella. Was hätte ich denn tun sollen? Covert die Blumensache ausreden? Naja, es ist nicht meine Schuld. Ich war nicht mal da. Ich weiß. Du warst damit beschäftigt, Melvin zu kitzeln. Du hast recht. Tut mir leid, Gilbert. Keine Sorge. Ich rette die Blume. Warte auf mich!